Hallo Dienstag, du wäschst die letzten Reste vom Wochenende fort. Mit dir geht es erst so richtig los. Du bringst uns in den Rhythmus für die ganze Woche. Lieber Dienstag, du bist ein Tag wie kein anderer. Und das genießen wir auf aufregende Art. Mon Cherie setzt dem Tag die Kirsche auf.